Hallo und herzlich willkommen zum FPS-Tutorial, wie man das Soundmodul für den HG P408 einbaut und verkabelt, weil man bekommt tatsächlich nur einen kleinen Zettel mit einer schematischen Zeichnung mehr oder weniger, und dies teilweise sehr verwirrend. Ich habe die Anleitung auch nur einmal kurz überflogen und habe mich dann direkt dran gemacht und habe ein paar Fehler gemacht, und von den Fehlern wollte ich jetzt eigentlich nur erzählen. Und wenn ihr keinen Bock habt, die Anleitung zu lesen, dann macht das einfach so wie ich und also mehr oder weniger guckt bei mir ab, wie es funktioniert, und funktioniert es auf jeden Fall am Ende des Tages. Ich habe alles richtig gemacht, und so sollte es dann auch eigentlich sein. Zu den wichtigen Punkten. Also ihr braucht auf jeden Fall auch noch die Anleitung, also die Hauptanleitung für den Military Truck. Und ihr fangt an auf Seite, was ist das, 54 und 55. Da wird nämlich gezeigt, wie man die Karosserie von dem unteren Teil abnimmt. Da sind eigentlich auch nur 6 Schrauben, also 6 Schrauben plus 2 Schrauben, die ich hier noch abgenommen habe. Das ist hier von dem Auspuff. Ist nicht so ganz dramatisch auf jeden Fall. Ich kann euch das nochmal zeigen. Hier haben wir ja die Haube. Habt ihr hier vorne 1, 2. Dann in der Mitte noch die beiden. Das waren, glaube ich, die kurzen. Und dann hinten nochmal 1, 2. Dann habt ihr das Wichtigste ab. Und hier diese beiden Schräubchen für den Auspuff. Und dann habt ihr es eigentlich auch geschafft. Ich tue das mal weg. Dann könnt ihr das abnehmen. Und dann sieht das jetzt so aus, wie es jetzt hier aussieht. Und ja, man bekommt in dem Paket, was man dann kauft mit diesem Soundmodul, ist mehr oder weniger das Soundmodul dabei. Dann hier dieser, was ist das, die Platine. Und jede Menge Kabel, wobei 2 Kabel dabei sind, die ihr für dieses Modell nicht braucht. Das sind hier diese langen. Da wusste ich am Anfang nicht, wohin damit. Aber die sind wahrscheinlich für diesen 802, vermute ich mal, für diesen 8x8, für dieses größere Modell. Und dann könnt ihr einfach in der Anleitung, da steht das nämlich eigentlich auch drin, auf Seite 32 könnt ihr dann nochmal nachgucken. Da stehen halt auch nochmal die Verkabelungen. Da steht aber nicht genau, welchen Pin ihr benutzen müsst. Das fand ich auch so ein bisschen doof. Was noch interessant ist, ist tatsächlich dieser Long Press to Switch Sounds for Engine und Long Press to Switch Sound for Honk, also für die Hupe. Ich glaube nur, das war andersrum, wenn ich mich nicht irre. Das war, ich glaube nämlich, das Plus war nämlich für Honk, und aber müsst ihr dann ausprobieren. Einfach 3 Sekunden drücken, dann verändert sich die Hupe oder halt der Motorsound. Ansonsten von den Pins her immer die ersten benutzen, also quasi auf den Namen achten, und da sind ja diese Einkerbungen, und da gibt es dieses 4-adrige Kabel, was noch dabei ist. Das hier nämlich, da müsst ihr immer die ersten Pins benutzen, zeige ich aber gleich nochmal. Und dieses Switch-Kabel, das ist dann für Channel 1 und 2. Ist alles nicht so dramatisch. Nachher ist natürlich dann wichtig auf Seite 31, wie man das Ganze dann einbaut. Das bedeutet, dass man diesen Soundgenerator oder diese Box, die die wird hier angeschraubt, und diese kleine Platine kommt dann hier rein. Hier in diesen Slot. Der muss auch exakt da reinpassen, weil man hat am Ende des Tages, wenn man halt wieder die Haube drauf tut, hat man genau 8 cm. Und wenn das hier alles so schön gepresst ist, dann ist das exakt 8 cm. Also viel Platz hat man da nicht. Deswegen wird das nachher ein riesiger Kabelhaufen. Bin ich auch gespannt, wie ich das dann mache mit den LED-Lichtern, wenn die noch als nächstes eingebaut werden. Auf jeden Fall darauf achten, dass das so nah wie möglich und so fest wie möglich hier dran, dass das halt hier in diesem Ding drin ist, und dann hat man hier noch genug Platz für die ist ein bisschen größer, die Platine für die LEDs. Ansonsten, was man auch noch braucht, ist auf Seite 4 die mehr oder weniger die Channels, die man dann aktivieren muss, um die jeweiligen Sounds zu haben. Bedeutet zum Beispiel Volume Control, das ist hier dieser rechte Radio-Button da, und ansonsten, was hat man noch? Dieser Start-Button, da kann man den Motorsound auf jeden Fall mit wechseln, wenn man den 3 Sekunden drückt. Hier dieser Channel 15 ist Artillery and Machine Gun. Ich glaube, wenn man runterdrückt, ist das die große Kanone, und wenn man hochdrückt, ist es Maschinengewehr. Aber zeige ich euch gleich nochmal alles in Real Life. Erstmal zur Verkabelung. Da hatte ich nämlich einen Fehler. Da ist nämlich die Anleitung relativ interessant. Auf der Seite
Auf jeden Fall die Schritte 1 bis 6 sind am wichtigsten. Ne, das bedeutet, man geht einfach von Channel 1, das wäre quasi hier, zu Channel 1 auf der Platine, von Channel 2 zu Channel 2. Und dann kann man nämlich theoretisch einen Fehler machen, weil die dann nämlich von Channel 3 auf Channel 12, von Channel 4 auf 14, Channel 5 auf 13 und Channel 6 auf 15. Und diese 13 und 14, die sind halt andersherum. Bedeutet halt, die wechseln hier einfach mal, das wird einfach geswitcht. Da kann man halt einen Fehler machen, den habe ich nämlich auch gemacht. Und dann hat das Ganze irgendwie nicht so richtig funktioniert. Seltsamerweise. Naja, kommt halt so. So, von der Verkabelung vom Stromkabel her, da habt ihr zwei Möglichkeiten. Da ist halt dieses eine Kabel dabei. Das kann man zwischen Akku und dem hier schalten und dann halt auch hier rechts in die Platine rein, wo dieses Power und On-Off steht. Und da habe ich auch tatsächlich hier diesen Stecker ein bisschen kaputt gemacht, weil ich das die ganze Zeit raus reingemacht habe. Und einmal habe ich ihn zu fest reingedrückt. Jetzt sind die Kabel da drin ein bisschen verbogen. Kann man, glaube ich, nicht so gut sehen, aber muss ich auf jeden Fall mal öffnen und wieder zurechtbiegen. Deswegen kann sein, dass da gleich ein bisschen Wackelkontakt ist. Ist aber meine Schuld, definitiv. Ich bin ein bisschen grob motorisch veranlagt und dementsprechend, naja. Soundgenerator kommt hier in die linke Seite rein. Ist egal, ob ihr ihn oben unten reinsteckt, wenn ich mich nicht irre, weil ich habe es unten reingesteckt und war das genau das gleiche. Also da war kein Unterschied. Von den Kabeln. Ich habe diese Channel 1 und Channel 2, ich nenne die mal Bridge-Kabel. Die macht ja weniger das mittlere Teil, tut ihr hier in den 16-Kanal-Receiver rein und die beiden Endstücke gehen dann halt wieder hier rein, also hier in den Dings, in die Soundgenerator-Platine und dann verbindet ihr einfach auch noch die Channel 1 und Channel 2 mit diesem Kabel und dann funktioniert das Ganze auch. Also ist jetzt Channel, genau, geht da rein. Dann habe ich hier, ja gut, dann habe ich das ein bisschen anders gemacht. Aber funktioniert aber. Also es ist anscheinend egal, wie ihr das dann steckt, funktioniert auf jeden Fall. Und einfach darauf achten, dass diese silbernen Teile immer nach links gucken, wenn die Schrift gut zu lesen ist. Ne, also die gucken immer nach links, das ist das silberne, das immer nach links. Weiße Kabel zu einem, weiße Kabel zu diesen Einkerbungen. Genauso hier, da habt ihr genau das gleiche, die weißen Kabel zu der Einkerbung. Und hier ist auch dieser POW, das ist, wird nicht benutzt, dann Channel 1 und Channel 2 werden reingesteckt. Channel 4 wird nicht berührt, also nicht rausziehen. Und dann kommt es zu dem, wo ich ein paar Probleme habe. Benutzt immer die ersten Pins, also quasi da, wo die Einkerbungen sind. Einfach da die Kabel reintun, in der Reihenfolge. Gelb, Weiß, Schwarz, Rot. Ne? Also quasi einfach hinter den Channel 1 und 2 von 3 bis 5. Ist das 1, 2, 3, 4? Genau. Steckt ihr dann da rein und dann nehmt ihr das ganze Kabel und fangt dann bei 12 den gelben wieder reinzustecken. Und da, hier ist bei 13 und 14, die sind vertauscht. Also die sind quasi nicht so wie auf der Seite, sondern die sind halt vertauscht. Bedeutet, man geht auf der Hauptplatine, kann ich ein bisschen besser zeigen. Auf der Hauptplatine geht man dann gelb, schwarz, weiß, rot. Von Channel 12 bis Channel 15. Bedeutet, hier am Ende bleibt noch was übrig, also einer bleibt frei. Und dann funktioniert das Ganze. Also so habe ich es gemacht und hat auch funktioniert. Theoretisch könnt ihr auch andere Channels benutzen. Ich glaube zum Beispiel Channel 11, das ist hier dieser Button an der Seite. Bin ich mir jetzt auch nicht sicher. Der ist auf jeden Fall frei, den könnte man benutzen. Der hat ansonsten, glaube ich, keine Funktion. Aber ist dann ganz euch überlassen. Auf jeden Fall auch die ersten Pins benutzen, die in den Einkerbungen zur Einkerbung halt zeigen. Wie rum ihr die Stecker macht, ist eigentlich egal, da müsst ihr nicht drauf achten. Schön ist natürlich, dass wenn diese kleinen silbernen Stelle alle nach links zeigen, aber ich habe da jetzt kein Problem gesehen oder gehört, dass da irgendwas nicht funktioniert. So, was kann man noch sagen? Genau, Plus, Minus, das war mit diesen Engine Sounds. Ansonsten kann man das jetzt mal anstecken und dann kann ich euch zeigen, wie man das auf der Fernbedienung bedient. Ich muss aufpassen, dass es nicht zu laut ist. Da hört man schon das Knacken. Ich sage ja, ich muss die Kabel auf jeden Fall nochmal neu machen. So, Fernbedienung anschalten.
Und wenn ihr dann Gas gebt, geht direkt der Motor an. Ich habe einen Motorsound gefunden, der mir am besten gefallen hat, den würde ich jetzt auch so lassen. Wenn ihr die Motorsounds wechseln wollt, 3 Sekunden auf Start drücken, dann werden die Motorsounds gewechselt. Wenn ihr die Sounds für die Hupe wechseln wollt, dann müsst ihr tatsächlich hier auf das, ich glaube auf das Plus, müsst ihr mal ausprobieren, aber auf das Plus 3 Sekunden drücken, mit einem Schraubenzieher oder irgendwas, ganz leicht gegendrücken und dann wechselt halt die jeweilige ja, das Hubgeräusch. Ich gebe mal Gas. Achso, ich muss den erstmal anmachen. Wenn ihr nach links oder nach rechts fahrt, dann blinkt es nachher. Das ist natürlich ganz nett, weil ich glaube auch die LEDs blinken dann. Wenn ihr hupen wollt, könnt ihr hier einmal drücken. Dann geht die Hupe an. Lauter, leiser ist dann hier auf dem rechten Drehrad. So, ein bisschen angenehmer. Könnt ihr wieder ausschalten. Artilleriegeräusche sind, glaube ich, runter. Das ist relativ laut. Normales Maschinengewehr. Und genau, 3 Sekunden drücken für den Motorsound ändern. Und ansonsten, wenn ihr dann Gas gebt, dann startet der Motor automatisch und kann ein bisschen lauter machen. So. Und das war es eigentlich auch schon mit der Erklärung. Ihr habt alle Knöpfe gesehen und nachher beim Einbau einfach darauf achten, dass das Ding wird hier angeschraubt mit den 2 Schrauben, die beiliegend sind. Habt ihr noch hier in der Tüte habt ihr noch 2 Schraubenkabelbinder und ein bisschen Klebezeugs hier und dass die Platine dann nachher hier schön drin sitzt. Mal sehen. Die muss hier richtig schön reinpassen. Genau, die wird hier reingepresst, mehr oder weniger. Und dann funktioniert das auch. Weil vom Platzmanagement wird das sehr, sehr eng hier, auch mit den ganzen Kabeln. Müssen wir mal gucken, wie man das dann nachher schön macht. Ja, und das war's eigentlich mit dem Tutorial. Und wenn ihr noch Fragen habt, schreibt es einfach unten in die Kommentare rein. Und das Ganze gibt es bei uns auf der Webseite fps-modellbau.de. Und die sind auf jeden Fall, wenn das Video online ist, müssten die Artikel dann auch schon online sein. Weil Bilder habe ich schon bearbeitet und dementsprechend sollten die dann da sein. Nur vorsichtig sein, ne? Besonders hier mit dem Kabel. Ich sage ja, ich habe das da oben reingedrückt und habe dann mehr oder weniger Dinger hier verbogen. Muss ich dann öffnen und wieder zurückbiegen. Und dann, aber halten ganz gut. Also bei manchen anderen Platinen brechen die dann einfach ab. Ja, und das war's. Dann viel Spaß beim selber bauen und der Plan ist tatsächlich als nächstes das Lichtmodul für den HGP 408 einzubauen und zu gucken, wie ich das hinbekomme. Weil wie schon gesagt, ich habe eigentlich wenig Erfahrung mit den ganzen Gedöns hier, aber ja, wir werden es selber zusammen rausfinden und wenn ich Fehler mache, dann könnt ihr nur davon profitieren und dann müsst ihr die nämlich nicht mehr machen. Also bis zum nächsten Mal und geht auf jeden Fall bei uns auf die Webseite und guckt mal nach, ob ihr da was findet. Und Sound und Lichtmodule kommen auf jeden Fall bald online oder sind schon online, sind wahrscheinlich schon online dann, wenn ihr das Video seht. Und die Trucks haben wir auch noch da, alles kein Problem, alles wunderbar. Also bis zum nächsten Mal. Tschüss.